Guten Abend, Frau Straßburg, guten Abend, Herr Görens. Guten Abend. An dieser ersten Sitzung nach der Rentrée hat ich gestern viel und ausgiebig mit dem Brexit allgemein beschäftigt. Das nachdem der britische Premier Boris Johnson am Montag zu Lützeburg auf Besuch war, sich einerseits mit Michel Barnier, dem Chefverhandler, getroffen hat, mit Jean-Claude Juncker, dem Präsident der Kommission, und dann mit unserem Premier Xavier Bettel. Was könnt ihr als darüber so und noch vielleicht, was der am Parlament geschwärzt wird über den Brexit? Also egal was gesagt oder geschrieben wird über die Affaire, denn Boris Johnson versucht ein Dossier zu verteidigen, die nicht zu verteidigen ist. Und das voller Inkohärenzen, voller Sackgassen an Platz hat anzusehen, streiten sie in Großbritannien ein Land, das so dichte Diplomaten hört, Vierdenker, Nodenker, an der du sagt, das hat er mit links gemäht, wenn ein Dossier zu vertreten wird. Es geht hier d'intérêt für Großbritannien, das ist ganz legitim. Es geht auch d'intérêt an die Obligation für die Europäische Union. Die Europäische Union muss ihren Binnenmarkt schützen, sie muss die Gesundheit von ihren Leuten schützen, sie muss die Gesundheit von ihren Besten schützen, weil es geht um sanitäre Bestimmungen. Großbritannien ist ausgetreten mit der Absicht, für, dass das jedenfalls thematisiert wird während der Referendumskampagne, für die Grenzen total zu kontrollieren. Durch ihren Austritt kreieren sie eine Grenze, die verschwunden war, mit Nordirland, am Moment, dass ihnen da eine Lösung findet. Die hat Herr Barnier gefunden, die wollen sie auch nicht. Also das ist ganz schwer für da, sogar wenn er ganz viel gute Willen aufbringt, für Großbritannien da entgegenzukommen. Das Parlament hat ja auch eine Resolution, die der gestern gestimmt hat, dort noch ein Kehr auf 4 geholfen hat, gerade in den Punkten, die der auch gezählt hat. Ja, der Ball leidet lo, wie so oft drum ein Kehr am Kampf von den Briten. Meint ihr, dass den do aber noch zu einer Lösung könnt? Bis 31. Oktober könnte zu einer Verlängerung. Die hat den Premier zwar aber auch ausgeschlossen. Oder könnte dann aber zu einem Exit ohne Deal, wie in so schön auf Lützeburg ging so. Also wenn in alle Propositionen, die ausgehandelt gehen, als mit seiner Viergängerin, die sie akzeptiert hat, an der Wand schlägt, wenn er auch nach dem Parlament ausschaltet, dann schenkt er, wenn er ganz schlecht Karten hat, wieder an einer argumentativer Auseinandersetzung nach zu packen. Die Politik soll natürlich Probleme lösen. Sie muss das auch machen mit Mitteln, die auch den parlamentarischen Gepflogenheiten entsprechen. Das ist nicht der Fall. An der Weg von der Demokratie, das kann nicht mehr bedauern. Nicht nur in Heim, das geht auch zu London und von an der Großbritannien am Allgemeinen von Millionen von Leuten bedauert. So gibt man dann einfach mal aufschließen, wenn man so eine Affaire à suivre. Affaire à suivre, aber nicht mehr lang, meine ich. Gut, das wäre aber dann eine ziemlich klare Antwort auf die Frage, die ich für dich gestellt habe. Ich wollte noch besonders ausschwätzen, dass die Kommissarin, die designierte Kommissionspräsidentin Ursula von der Leyen hat hier Equipe gestaltet. Die designierte Kommissarin müssen sich an den nächsten Wochen den einzelnen Kommissionen am Europaparlament vorstellen, und sie werden noch da, wie soll ich sagen, durchgerünscht gehen von den Deputierten. Wie sieht ihr die Abteilung vom Portfolio, den Madame von der Leyen vorgeschlagen hat? Ich fand, dass mal erstens, was den Gender Balancing anbelangt, als es Fortschritt. Es sind 13 Frauen, 14 Männer. Das ist gut, von London und nach einer Frage schicken, sie okay designiert, da wir mal wirklich eine Parität. Wir par rapport zu der Kommission für den Fortschritt schmecken, das entspricht auch dem Wunsch vom Parlament. Zweitens, was die Fachkompetenzen belangt, da sind Leute, die ganz gut sind, die Schwergewichte, die da, wie Timmermans, Sylvie Goulard, Margarete Vestager, die haben Experience, die haben Expertise, die werden die Kommission dazu mit Madame von der Leyen pilotieren. Ich fand sie ganz gut. Es werden aber ein paar Schwierigkeiten auftreten bei den einen und anderen Kommissären. Am Parlament sind da die haben einen Blick für das Ganze, sind die anderen, die gehen noch just an Detail wollen. Sie werden die gelungensten Artikel aus den Zeitungen rausholen, um zu gucken, wie sie den zukünftigen Kommissar schlecht rummachen. Das, was die Röntgen nennt. Also, ich meine, sie schon gefehlt an der Kommission, vom Sekretär General von der Kommission, die den Examen gepackt und die müssten Menge Männer müssten die als integer gelten, wenn sie an die Hearing vom Parlament kommen.
Du bist schon eng Ausspielung gemacht, können enke ganz kurz erklären, wie die Hearingen auflaufen. Das heißt, sind das nimmen fachspezifisch Frauen oder gehen die auch darüber geprüft, ob sie vielleicht integer sind als Person, ob sie irgendwo vielleicht noch eine Nebenbeschäftigung haben, von der wieso noch kein weiß, wie läuft das auf? Also meine Fraktion, die versucht dann den Examen durchzugehen, an dem sie vorstellt, an noch Bewertung von den Kandidaten möchten, noch eine Serie von Kriterien. Die einzelnen Kandidaten, die müssen aber sich zum europäischen Integrationsprozess bekennen. Das ist der Fonds de Commerce von der Renew Europe. Sie müssen integer sein, sie müssen ihrer Sache gewusst sein, sie müssen am Stand sein, politisch etwas in Bewegung zu bringen, weil wenn ihnen den Monopol beansprucht vom Recht für legislativ Texte auf den Weg zu kriegen, dann muss ihnen auch dem gerecht gehen. Und da muss ich auch wirklich zu der Subsumption sein. Und das erwarten wir von den Kommissären. Ich ging ein andere Kriterien dabei setzen, an den Fragen, die ich stelle, werde ich probieren, Kommissären anzusprechen, wie sie sich als strategischen Akteur hier wirklich vorstellen, vis-à-vis von globalen Herausforderungen, wie zum Beispiel Klimawandel, Energiewende, Energietransition. Da können wir als Europa viel merken, aber wir kriegen nie alles gemäht, weil mit den gemeinsamen Herausforderungen wir polluieren ungefähr 10% von dem, was im Globus an die Luft gepustet wird, an der Rest, in anderen 90%, die gehen anderwärts gemäht. Also braucht man eine Diplomatie von der Kommission, Diplomatie Klimatik. Wir brauchen Klarwüren, wie wir andere können implizieren an die Prozesse. Aber wenn es das nicht gelingt, dann gehen wir gemeinsam, oder wir müssen da gemeinsam so eine Fähigkeit zur Schau stellen, für die Probleme zu lösen. Der Juncker hat gesagt, die Kommission wird von der letzten Chance gewesen. Ich meine, er hat die paar Chancen, die er hat, wirklich saisiert. Und die muss wissen, dass dann der Gefahr schon raus ist. Die hat gesagt, ich werde dir an die Frage stellen. Hat der Kommissar auch schon ein bisschen eine Ahnung, wann dann Hearing könnt, wegen Zuchtfrauen ob und durch könnt, hat den Gelegenheit, für schon ein mit den Leuten zu schwatzen, oder wie geht das? Also ich habe einfach die schriftliche Frage gestellt, und dann werde ich ein Statement machen. Ein Statement als Introduktion. Die schriftliche Frage wird noch schriftlich beantwortet. Wir tun sie, dass wir schon einen nächsten Aperçu haben, was die Welt, und dann können nur der Stärke von der Fraktion die einzelnen Deputierten, die effektiv in der Kommission sind, vorstellen. Ich meine, das ist eine Möglichkeit für einen Zusatzpunkt zu stellen. So werden wir jedenfalls an Hearingen verdrehen. Das ist schon ein Exerzice, in den es packt, den als schlecht runter. Also den als nicht sicher, dass wir hat nach zurückbehalten als ja, Kandidat. Ganz dauert hier auch dann 3 Stunden, ja, wo ihn da wirklich intensiv muss sich die Fragen stellen an Rede und Antwort stehen. So wie ich an Erinnerung habe, noch kannst du ziemlich desagréabel Fragen, denen dann ausgesagt hast. Wen als von der die 27... Deputierte kann intelligent vorstellen, kann vorstellen, die Bezug haben auf den Departement, den der Kommissar in Zukunft zu gerieren wird. Ich noch schon Deputierte gesehen, die davon aufgewacht sind. Ja, das ist bei 750 Deputierten nie auszuschließen. Meine abschließend froh, wenn der sich die 27 Gesichter anguckt, als du einen dabei, wo der so den Dotendekret ganz seriös Schwierigkeiten oder die Dotendekret ganz seriös Schwierigkeiten an ich gesehen nicht, wie die Kind den Hearing, die Audition do überstehen. Also wenn ich ungarische Kandidat wäre für die Kommission, da ging ich priorisieren, ob ich überhaupt an den Hearing gehen. Weil ich kann mir nicht vorstellen, dass den Hearing überlebt. Er hat den Ministerposten begleitet an Ungarn, wo den Orban an alle Punkten unterstützt hat, auch an denen, wo Orban sich ganz klar in das europäische Recht gestaltet wird. Dat leng möchten die Kandidatur schon zum Problemfall darüber hinaus für ein Departement unzuvertrauen, wo dem zukünftig Erweiterung von der Europäischen Union geht, was für mich auch schon daneben ist, weil ich meine, so der Europäischen Union kriegt erweitern, wenn sie effektiv Banden an den 27 Ländern, die sie nun Brexit durchstellt, besser funktioniert. Der Fall gesagt, es käme auch dazu. Ja, wir haben so gefestigt. Negoziationen, die gerade laufen, dafür an sich das Portfolio nicht falsch, weil die laufen kann in die auch weiterführen, mit sollen aber nicht zum offiziellen Beitritt kommen lassen, solange wie man nicht Mechanismen nur für das intern zu regeln. Der Fall gesagt, wir müssen verhandeln mit Serbien.
a Serbien den ganz stark ungarischsprachig Minorität. Den her do den huet sech ganz oft ugelöscht mat Serbien wellen von huet dat net gin klappen. Also ass vier belächt mat enger Party a priorien. Dabei ass en ochflecht méi begecht dat vun Putin wie vun den Bresler Autoritäten. Dat werd den Hering den hin ausgesat, dats do a wirklich zu engem ziemlich solide Saunagang machen. De mussssen solid Duchmaterielle fir de Spees aufzuwischen. Ich menge net dat dat do überlebt. Franchement ginnt net an. No den Auditionen gëtt dann noch sollten se all durchkommen. Die nächste Oktobersession dann die Kommission ha am Europaparlament na enke vum ganze Plenum konfirméiert, erkennt dann gegebenenfalls 9. November ufenken. Wir könnten dann die nächste Käier auch nach enke darüber erhalten. Wann et riecht ausgeht, et kommt noch eins zu Überraschungen, kann normal enke ein Kandidat fir Kommissär zu gehen schlechten Dach hun, Blackout hun, eng Antwort formulieren, die vielleicht nicht so gemerkt, wie die ganz schlecht du kennt, würden schon den einen oder anderen Gesicht räkeln oder so engem Examen. In dem Moment kindet dann zu engem Report kommen, dass die Kommission nicht kann den 1. November Kraft, also hier Arbeit opholen mich später. War doch keine Katastrophe, ja. Kann nicht für 4 Uhr schließen. Gut. Darüber erhalten wir dann die nächste Käier an. Ich so nicht bis dahin vielmals merci. Und noch erst du vielmals merci für die Nullausstören, bis die nächste Käier.